Servus meine Freunde, schön, dass ihr wieder damit bei seid bei einem neuen Video. Heute geht es wieder los, 2 Tage Wandern mit Overnight. Wir stehen hier momentan noch am Bahnhof in Leopoldstal. Tim ist auch wieder damit bei. Moin, aber nicht weil wir hier wegfahren wollen oder verreisen wollen, nein, wir warten auf einen anderen YouTuber. Wer das ist, was er macht und woher kommt, wird er euch wahrscheinlich gleich noch selbst erzählen. Ich würde sagen, wir melden uns, wenn wir vollgepackt losgehen, nach dem Intro. Wir sind jetzt komplett, der Michael ist auch angekommen. Hey Leute. Der wird uns heute begleiten bei unserer 2-tägigen Wanderung. Overnight haben wir damit bei, Lost Place haben wir damit bei. Wird ein bisschen gemischt, kochen wollen wir heute Abend noch. Der Michael, den kennt ihr ja von der 1000 Abo Challenge, ist der nette Herr, der mich nominiert hat und heute ist er live damit bei. Erzähl mal kurz, was machst du so auf deinem Kanal? Hey Leute, im Endeffekt mache ich so wirklich alles, was das Thema Auto betrifft. Also sprich Wandern, Radfahren, Mountainbiken, Overnighter und alles, was noch anfällt. Also ich habe da so ein paar Ideen, die werde ich in Zukunft auch noch bringen, aber das erzähle ich euch, wenn es soweit ist. Also schaut auf jeden Fall auch auf seinen Kanal vorbei. Die Person kennt er jetzt alle. Und das ist das Gepäck, was wir mitschnüren. Können ja hier vielleicht mal eine Abstimmung oben reinbauen. Was schätzt ihr, wie viel Kilos tragen wir mit uns rum? Und so begannen wir unsere Tour am Rande des Eggegebirges. Wir sind jetzt hier oben unterhalb vom Lippischen Felmerstod. Hier, ihr hört es wieder, ist der Wind ein bisschen störend. Wobei für Tim wohl nicht der Wind das Störendste war, sondern vielmehr die Tatsache, dass wir nun mit 2 Personen unterwegs sind, die ständig auf der Suche nach interessanten Filmaufnahmen waren. Ich hab's nicht gefilmt. Du sollst doch mal hochkommen und noch mal so intelligenter runtergehen. Das war filmreif. Ja los, gib Gas. Ja. Ja, keine Sorge, wir können zur gleichen Zeit filmen. Aber wer einsteckt, darf natürlich auch austeilen. Und ein paar Sticheleien gehören bei unseren Touren eigentlich immer mit dabei. Ja, wir sind auf dem Weg. Das dauert ein bisschen. So sind die YouTuber. Film, um Pause zu benutzen, ne? Da wird man auch noch angemacht. Gut, dass man dich nicht versteht bei dem Wind. Eine bessere Ausrede als stopp mal, wir filmen, gibt es nicht für eine Pause. Ich glaube, ich habe mein Sauerstoffzelt vergessen. Sind wir hoch? All dies ist jedoch schnell vergessen bei Anblick des gigantischen Risses im Erdreich, welcher sich durchs Felsgestein vor uns erstreckte und sich als kleine Höhle darstellt. Boah, da passe ich doch nicht durch, ey. Wie ihr seht ihr nichts. Boah, da passe ich doch nicht durch, ey. Nee, da sollst du auch nicht durch. Nehmen. Aber guck mal hier. Alles voll. Und da hinten? Siehst du so? Filmst du? Ja. Geh mal her, ich filme rein. Für dich. Ja, natürlich passt er durch. Oh doch, so Alles fett bin ich kommt gar nach. nicht. Richtig gewaltiger Riss im Erdreich. Hilke, hier sind sogar Ankerpunkte, Schlagankerpunkte gesetzt. Aha. Nein, mit dir. Fliegender Wechsel. Ja. Ich hätte schon Bock. Hast du Kletterzeug mit? Jetzt sehen wir wenigstens aus wie der Erdferkel bei Avanau. Ein bisschen nach Outdoor. Nach der kurzen Besichtigung sollte der preußische Felmerstod unser nächster Ziel sein, welches wir auch schnell erreichten, da wir fast immer auf unseren Touren querfeldein gingen. Ich hänge ja gerade in den Dornen fest. Vorsicht. Oh, wir haben da einen Weg befestigt da. Mit meinen Schuhen komme ich super zurecht. Nur die Hose kam mit den Dornen an ihrer Seite. Des Weiteren kannten wir uns hier oben ja schon ein wenig aus, denn der Eggeturm war ja schon mal ein Übernachtungsplatz bei einen unserer Touren.
Diese alte Kuhglocke. Die ging Gott sei Dank bei unserer letzten Übernachtung noch nicht hier. Ich weiß nicht, wie ruhig wir dann hätten geschlafen. Alter. Aber hier kommt doch so eine Idee. Wir sind hier auf unseren alten Übernachtungsplatz angekommen, auf den Egelturm. Und mal wieder ist es so windig wie natürlich auch das letzte Mal. Diese alte Kuhglocke, die Dinge triggert jeden, der hierher kommt und an diese alte Kuhglocke bimmelt. Aber es ist auch einfach zu einladend. Das geht mir ähnlich. Nun ging's wieder hinunter, hinein ins Silberbachtal. Es ist schon wahnsinnig, wie sich hier die Natur in kürzester Zeit von weniger als ein Jahr verändern kann. Durch den starken Befall des Borkenkäfers und den dadurch notwendig gewordenen Forstmaßnahmen bekommt man gleich den Eindruck, man wäre an einem ganz anderen Ort. Auch die Wanderwege wurden von den Maßnahmen stark in Mitleidenschaft gezogen. Ja, der Weg ist ein bisschen nasser. Vor allem ich hier nur mit meinen Turnschuhen, aber das sind einfach die bequemsten Schuhe zum Laufen. Stimmt gar nicht. Doch. Ja, bequemer geht nicht. Sind auch Turnschuhe. Nein. Fast. Ja, ähnlich. Turnschuhe sind meins auch nicht, wir haben Stahlkappe. Gewicht. Wofür? Er mit seinem Gewicht. Und so ging unser Weg bei spaßigen Diskussionen weiter durch Silberbachtal, welcher unter diesen Umständen eher einen kleinen Hindernislauf nahe kam. Bei 20 Kilo auf dem Rücken ist das lustig. Komm, eleganter Sprung. Oh. Zack, zack, zack. Ich würde ja hier rüber klettern. Ja, geht doch. Und mitten in der Pampa gelandet. Und hier wäre der einfachere Weg gewesen. Einfach kann jeder. Und den letzten Film haben wir auch noch. Jetzt kommen wir gleich zu der Stelle, die aus irgendeinem Grund im Sommer mehr Spaß macht. Der nächst anvisierte Pausenplatz lag bei der Silbermühle, denn hier gibt es eine bekannte Trinkwasserquelle, um unsere Vorräte aufzufüllen. Wobei ich meine Vorräte immer noch voll habe. Müsste ich vorher erstmal was wegtrinken, dass ich da schönes Quellwasser nachfüllen kann. Jetzt muss ich morgen früh mein Cappuccino mit Eistee kochen. Auch gab es hier die Antwort, warum unser Weg so beschwerlich war, wobei es von der anderen Seite keine Absperrung gab oder wir sie durch unsere Abkürzungen übersahen. Meinst du, dass ich gleich pissen muss? Ach, du haust dir das auch komplett weg an, das heißt nicht. Hey, ich will Wasser mitnehmen. Hätte ich eigentlich mal vorher anfangen müssen zu trinken. Ja. So, jetzt habe ich mein Eistee auch endlich leer und kann schönes Quellwasser mir abfüllen. Für später oder morgen früh für einen Cappuccino. Nachdem unsere Wasservorräte aufgefüllt waren, entschlossen wir uns direkt unser Nachtquartier als nächsten Zielpunkt zu setzen. Da sich die Wetterlage verschlechterte und wir nicht nass werden wollten, nahmen wir auch ein Stück Hauptstraße hierfür in Kauf und legten ein Stück der Strecke in Laufschritt zurück. So, jetzt mussten wir hier leider ein Stück an der Hauptstraße entlang gehen, aber war nur ein kleines Stück und gleich geht's wieder ab in den Wald. So,
Und damit wir nicht nass werden, legen wir jetzt mal einen Laufsprint ein. Ich weiß zwar nicht, wie lange ich das mit meiner Lunge so mitmache, aber besser als die ganze Nacht in nassen Klamotten zu hocken. Jetzt haben wir auf unserem Weg hier noch eine schöne Schutzhütte gefunden. Oder ob es eine Jagdhütte ist, man weiß es nicht. Aber es steht kein Schild. Und demnach gucken wir uns die mal an. Aber sieht interessant aus. Ja, Schutz sieht eher nach einer Jagdhütte aus. Ja, hier mit Futterstelle. Sind wir jetzt wahrscheinlich wieder schon durch 5 Bildkameras durchgelatscht. Leider nicht für uns bestimmt die Hütte. Aber haben sie hier auf jeden Fall gemütlich gemacht. Mit Sitzgarnitur draußen. Durch unseren zügigen Laufschritt erreichten wir auch sehr bald unseren Übernachtungsplatz. Wir haben jetzt gleich unser Overnight-Quartier erreicht. Wie schon gesagt, ist ein alter Lost Place, ein alter Kalkbrandofen. Ich war schon öfters mal hier, wollte auch ein Video machen, aber für Lost Place war es mir immer ein bisschen zu wenig. Und deswegen dachte ich, ist das vielleicht ganz gut kombiniert mit einer Wandertour, Overnight-Tour. Ein Blick aufs Hotelzimmer für heute Nacht. Das Interessante an der Location ist, die unterste Etage ist die Treppen weg. Das heißt, wir müssen gleich erstmal ein bisschen klettern, bis wir zur zweiten Etage reinkommen. Ist ein bisschen schwierig, aber hat den Vorteil, dass wir heute Nacht nicht von irgendwelchen Leuten gestört werden. Beziehungsweise heute Nacht nicht unangenehmen Besuch kriegen, ohne dass wir es mitkriegen. Und welcher Rucksack ist schwerer? Wir können das jetzt gleich am besten beurteilen. Also ich glaube, deiner war schon mal schwer. Ja. Oh, ihr beide nehmt euch nicht viel, Alter. Ich bin leichter. Ja, deswegen kannst du so schnell laufen. Ja. Nachdem wir genügend Feuerholz und unser Gepäck oben hatten, machten wir uns selbst an den Aufstieg. So, und bevor es jetzt dunkel wird, dauert es zwar noch ein bisschen, zeige ich euch jetzt aber erstmal das Lost Place. Ist nicht viel, aber ab dieser Etage jetzt hier brauchen wir jetzt nicht mehr klettern. Denn ab jetzt können wir mit Treppen weiter nach oben. Das sieht aus wie irgendein altes Abkühlbecken. Aber ehrlich gesagt habe ich auch gar keine Ahnung von alten Kalköfen. Und daher an dieser Stelle mal ein paar Infos aus dem Internet. Im Jahr 1915 wurde das 4 Bauteile umfassende Kalkwerk erbaut und bestand aus dem noch heute sichtbaren Kalkofen, einem Brücken- sowie Nebengebäude und 2 Silos. Direkt neben dem Kalkwerk auf dem Werksgelände befand sich zusätzlich ein Wohnhaus, welches im Jahr 1985 abgerissen wurde. Die Produktion im Kalkwerk wurde 1957 eingestellt. Nachdem jahrelang die Zukunft des Werkes samt Gelände ungewiss war, schaltete sich 1985 die Stadt als Eigentümer ein und legte einen Antrag zum Abbruch vor. Das Technische Hilfswerk THW bot im Rahmen einer Übungsmaßnahme an, die Sprengung der beiden Silotürme zu übernehmen. Nach einem ausführlichen Gutachten des Werksgeländes durch einen Baustatiker im Jahr 1986 und aus Kostengründen wurde der Abriss immer wieder vertagt. 1993 entschied sich der Eigentümer dann für einen Rückbau. Das Brücken- sowie Nebengebäude sollten eingerissen und die 2 Silos gezielt gesprengt werden.
Man entschied sich für eine gezielte, kontrollierte Sprengung, Hilfssprengung, da sich rechtsseitig des Werksgeländes eine Mobilfunkreleisstation der Telekom befand und auch heute noch befindet. 1994 wurden dann, nach vorherigem Abriss des Brücken- sowie Nebengebäudes, die beiden Silotürme in Fallrichtung des Kalkhofens gesprengt. Ein Abbruchunternehmen zerkleinerte die Trümmer zwecks Wiederverwertung zu handlichen Brocken. 1995 erstellte der bereits im Jahr 1986 aktive Baustatiker erneut ein Gutachten des noch stehenden Kalkhofens. Zumindest brauchen wir jetzt vor schlechtem Wetter keine Angst mehr haben. Also das alte Gemäuer bildet uns auf jeden Fall genug Schutz. So, und der nächste Programmpunkt, der auf der Liste steht, ist jetzt Essen kochen. Aber um an Essenssachen zu kommen, packe ich jetzt erstmal mein Schlafsetup auf. Dann muss ich das mir nicht gleich nochmal umräumen. Nach dem Aufbau des Schlafplatzes ging es dann endlich ans Kochen. Bei mir gab es Bratkartoffeln mit Speck, Zwiebeln und Ei. So, jetzt kann der Speck da rein. Das Einzige, was mich stört, dass der Henkel von meiner Pfanne nicht mehr hält. Dass der Henkel von meiner Pfanne nicht mehr hält. Was gibt es hier Leckeres? Also ich sehe auch schon mal Zwiebeln. Speck Und auch Speck. Boden. Also Zwiebeln und Speck ist schon mal gleich. Ich muss heute noch den Schlafsack von innen wärmen. Das Einzige, was bei ihm anders ist, es kommt Boden rein statt Bratkartoffeln. Und bei Michael, da ist vielleicht noch eine Überraschung, was der sich zaubert. Da ich am Vortag schon Kartoffeln und Zwiebeln vorbereitet hatte und der Arbeitsaufwand sich bei den Spirituskochern stark in Grenzen hält, blieb mir genug Zeit, um bei den anderen mal vorbeizuschauen. So, da wir es uns ja alle sehr leicht gemacht haben, gucken wir jetzt mal, wie das richtige Survival-Leute machen, das Feuer. Ich würde da jetzt ja gerne noch weiter zugucken, aber ich muss meine Mahlzeit wieder umrühren. Ja, geh mal. Ich glaube, das macht jetzt mal so hier. Ja, Feuer oder was hast du? Also auf der Kamera sieht das interessant aus. aber das ist ein Arsch. Das ist wirklich Notfall, ne? Als letzte Zutat gab ich bei meinem Gericht das Ei hinzu. Und der Geruch, der sich durch den geschmorten Zwiebeln zunehmend mehr und mehr durchs Gebäude erstreckte, war vielversprechend. Wenn jetzt hier ein Spaziergänger vorbeigeht, was der denkt, an 2 Stellen werden Zwiebeln gebraten, auf einer anderen Stelle eine Wurst gegrillt. Das muss duften hier im Wald. Wobei das hier natürlich immer am rustikalsten ist und am naturverbundensten, wie es sich ja eigentlich auch gehört bei sowas. Das beim Windel. Das sagt derjenige, der Spirituskoffer natürlich reinschleppt. Die machen sich nur lustig, weil ich den Spirituskoffer dabei habe. Für eine 2-Tagestour ist der ideal. Eine Woche will ich den auch nicht rumtragen. Aber eins muss man sagen, ne? Der war als schnellstes fertig. Ja, definitiv. Na toll. Jetzt haben wir die Feuerwehr noch hier stehen. Nein, Spaß beiseite. Es sind nur Kollegen, die sind noch spontanerweise kurz zu Besuch gekommen. Die waren zu faul zum Laufen und haben deswegen den Feuerwehrwagen. Und es wird langsam draußen dunkel, demnach ideal abgepasst mit der Helligkeit. Haben jetzt noch ein bisschen Licht, um noch ein bisschen Brennholz zu suchen. Lagerfeuer brennt auch. Klein, aber fein. Ich würde sagen, der Abend kann beginnen. So begann der gemütliche Teil der Tour. Schön am Lagerfeuer sitzen, erzählten wir uns von vergangenen Touren sowie über zukünftige Projekte.
Und Michael, der sich am frühen Abend nur mit einer Bratwurst zufrieden gab, überraschte uns, als er noch anfing, seine Steaks zu braten. Schade, dass ich schon so vollgefressen war. Aber ein Feierabendbier am Lagerfeuer musste auf jeden Fall noch sein. Die Zeit am Feuer verging wie im Flug und hier waren wir sogar mal alle einer Meinung. Schön Feuer. Entspannt. Ja, das ist besser als Fernsehen, da kannst du stundenlang zugucken. Ja. Das war ein bisschen. Ein Stückchen was anderes legen. So, wir haben jetzt 2 Uhr in der Nacht und machen uns jetzt auch alle mal langsam bettfertig. Mal gucken, wie warm oder kalt das heute Nacht wird. Einen wunderschönen guten Morgen hier von Lost Place. Die Nacht ist überstanden, es ist wieder heller, Temperaturen sind schon deutlich wieder angestiegen. Die anderen beiden sind, glaube ich, noch am Schlafen. Unten sind schon die ersten Hundespaziergänger hergegangen. Die können uns nicht sehen, aber man konnte sie eindeutig hören. Eigentlich ein ganz cooler Platz hier oben. Und ich wollte jetzt die Zeit ein bisschen nutzen, um mal durchs Internet zu gucken. Aber leider haben wir hier 0 Internetempfang. Und nutze die Zeit ein bisschen fürs erste Frühstück. Guten Morgen. Möchtet ihr einen fröhlichen Satz in der Kamera sagen? Katastrophe. Die Nacht war genial, aber jetzt hier rauszukommen, das wird nicht so einfach. Oh, nachher beschissen, Alter. Ich habe keine Isomatte drauf. Ich gönne mir jetzt erstmal einen Energieriegel zum Frühstück und gleich gibt es dann noch einen schönen Cappuccino. Und dann werden wir auch langsam den Heimweg wieder antreten. Auch wenn dies jetzt keine Werbung sein soll, muss man an dieser Stelle mal den universellen Einsatz von Tims Hobo-Kocher zeigen. Gestern Abend noch mit Holz betrieben und jetzt auf die Schnelle mit Alkohol bzw. ein Spirituskocher. Für Kaffee und Cappuccino-Wasser. Auch die Stabilität von diesem dünnen, leichten Blech wollen wir euch nicht vorenthalten. Und jetzt nochmal hier eine Präsentation, wie viel der Hobo-Kocher wirklich hält. Was man von diesem dünnen Blech ja gar nicht vermutet. Ja, hält. 73 Kilo drauf. Nach Auseinanderbauen lässt er sich platzsparend in einer Tasche verstauen. Nachdem wieder alles eingepackt war, ging es wieder nach unten. Und schau. Ach du Scheiße. Als Kind habe ich das so dauernd gemacht. Willst du die abschauen? Feder nur runter. Ah, geht doch. Verdammt gut. Letzte Blicke im Hintergrund auf unsere Overnight-Station. Jetzt geht es auf direktem Weg Richtung Bahnhof bzw. Richtung Auto. Und Michael, was sagst du? Wie war die Tour mit uns zwei Verrückten? Hätte ich immer so ein bisschen Abenteuer. Das fehlt mir manchmal zu sehr auf meinen Touren. Das ist auch schon cool. Könnt ihr öfter machen. Tja, leider ging es dann doch nicht auf direkten Weg zum Ziel. Aber was wäre auch eine Wanderung, ohne sich zu verlaufen? Hier, guck, bei mir läuft hier so ein Bogen runter. Ohne technische Hilfe. Zuck. Aber ist nicht da, ist da. Ja. Ja, deswegen. Wäre das nicht der hier eigentlich? Keine Ahnung. Doch, das wäre der ja. Der geht runter und den hätten wir auch nehmen müssen. Ja, lass hier direkt in Leopoldstahl. Weißt du, was wir machen? Wir gehen einfach jetzt. So weit runter, oder? Ja, eigentlich in die Richtung. Ja, ja klar. Bis Ja. die neue Teichstraße oder Teichstraße da kommt. Genau. Ja, Ihr hört es, unser Rückweg geht länger als gedacht. Jetzt kommt auf dem Rückweg doch nochmal die Sonne so schön raus, dass wir nochmal auf T-Shirt umsatteln können. Und sind doch noch ein paar Kilometer, wie wir dachten. Wir dachten jetzt auch, wir gehen hier eben über den Hückel, sind da. Wir müssen erst nochmal runter ins Tal und nochmal über die Egge eine Steigung hoch. Eure Stimmung dazu? Wir werden es überleben. Merkt man die Kilometerzahl wieder ganz anders in den Knochen.
Und wenn man nachts keine Luftmatratze hatte, merkt man die auch noch ganz stark in den Knochen. Das habe ich noch gar nicht gefragt. Was? Ja, und wie habt ihr die Nacht erlebt? Fangen wir mal mit Tim an, weil ich kenne seine Antwort schon. Beschissen. Ich habe keine Isomatte gehabt. Meine Isomatte hat einen Geist aufgegeben und meinte, dass ich nachts auf dem Boden schlafen muss. Katastrophe. Ende vom Liegdruck stellen. Brustkopf tut weh und muss laufen. Aber egal. Er war kurz vorm Abbrechen und wollte sich abholen lassen. Hat er heute Morgen noch erzählt. Letzte Woche hat er mir noch erzählt, um mir mache ich mir keine Gedanken, aber du mit deinem Billigschlafsack. Gut, Vom Schlafsack habe ich nicht gefroren. Nur die Isomatte. Ich muss auch zugeben, es war an der Grenze bei mir auch. Also so ein No-Name mit 7 Grad Wohlfühltemperatur, das passt. Bei 7 Grad, dann das kommt hin. Aber wir hatten heute Nacht keine 7 Grad und da wurde es dann doch auch arg frisch. Aber für eine Nacht war es okay. Aber wenn man jetzt eine ganze Woche da solche Nächte machen müsste wie letzte Nacht, das wird aufs Gemüt schlagen. Was kannst du zu deiner Nacht und deinem Schlafset sagen, Michael? Also ich habe fast so gut geschlafen wie im Bett. Es war warm, es war bequem, es war gemütlich. Bloß das Aufstehen fällt einem schwer. Immer aus dem Schlafsack zu kriechen morgens, das ist so der Teil, den ich überhaupt nicht mag. Deswegen bleibe ich meistens morgens immer noch 1-2 Stunden liegen, obwohl ich eigentlich schon wach bin. Ich will raus, aber ich kann mich nicht so überwinden. Und so querfeldein, wie wir unsere Tour begannen, beenden wir sie auch. Abseits von Wegen und auch die Späße und nicht immer ernst gemeinten Lästereien setzten sich bis zur Abmoderation hindurch. Willkommen zum Ende der Tour. Wie war euer Fazit? Ja, kann man immer wieder machen, ne? Warte, du bist gar nicht im Bild. So, ich war dran. Ja, ist egal, wer zuerst. Dann, mach. Wer will zuerst? Ja, mach. Ich war der Falsche. Das scheint nicht raus. Ich war mit der Tour, ich war mit der Tour zufrieden. Also Wetter hat super mitgespielt, über Nacht ein bisschen Regen, besser hätte es eigentlich nicht sein können. Essen war gut, Schlafplatz habe ich schon mal besser geschlafen, aber die Sommer werden ja auch noch wärmer. Tim, was sagst du dazu? Bis auf meine Isomatte ist alles gut gewesen. Ach, die war doch top. Also ich fand die gut. Ja, genau. Ich habe immer noch Druckstellen. Ich habe schon gefragt, ob wir tauschen wollen. Ja, sofort. Sofort sind wir bei. Aber sofort. jetzt ist es zu spät. Ja, haben alle gesehen. Das ist mündlicher Vertrag, Tausch. Also, ne? Ja, ist zu spät, wie gesagt, die Nacht ist vorbei. Ja. So, wir sind bei unserem ursprünglichen Startpunkt von gestern wieder angekommen, dem Bahnhof Leopoldstal. Von Michael, der Zug kommt auch gleich, der bucht sich gerade noch ein Ticket. Vergesst nicht, bei seinem Kanal vorbeizuschauen und zu abonnieren. Ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Euer Hypno-Helke.